Eva hätte sagen können: Ja, schau, ich habe die Frucht nur in der Hand. Ja? Ich mache ja nichts weiter damit. Gott, ist das denn schon Sünde, dass ich nur den Apfel in der Hand habe? Nein, oder? Ich nehme den Apfel mal mit. Ne? So. Kann ja mal dran riechen. Ist denn am Apfel riechen schon Sünde? Nein, oder? Am Apfel, oder Apfel lecken. Ja, hey. Apfel lecken ist nicht essen. Und selbst wenn ich so ein bisschen. Ja, so. Ja gut, ich habe jetzt reingebissen, okay. Aber nur reinbeißen ist nicht essen. Oder? Ja, da müssen wir theologisch schon genau sein. Ja? Einfach nur so ein bisschen. Nee, ich bin starker Christ, ich kann das ganz lange im Mund behalten. Ich kann es auch wieder rausnehmen. Mache ich jetzt aber nicht. Wir betrügen uns selbst, wenn wir unsere neu gewonnene Freiheit dazu gebrauchen, den gleichen Mist zu leben und zu bauen, den wir vorher gelebt haben.